Herzlich willkommen beim Belimo Wissensseminar. Heute ist der Beginn einer Wissensreihe zum Thema Hydraulik und Ventilauslegung in der Gebäudetechnik. Im ersten Teil dieser Reihe sehen wir uns die häufigsten hydraulischen Grundschaltungsarten und die verschiedenen Verteilertypen genauer an. Das Seminar bezieht sich auf physikalische Grundgesetze. Somit ist es herstellerunabhängig und allgemeingültig. Mein Name ist Jürgen Schubert und ich darf Sie heute durch das Seminar begleiten. Warum Wasser als Energieträger und nicht Luft? Wasser hat eine über 4-mal größere spezifische Wärmekapazität und eine über 900-mal höhere Dichte als Luft. Versucht man mit Luft die gleiche Energiemenge zu übertragen wie bei Wasser, wird mehr als das 3700-fache Volumen an Luft benötigt. Die benötigten Querschnitte der Rohrleitungen mit dem Wärmeträgermedium Wasser sind erheblich kleiner als beim Wärmeträgermedium Luft. Bei korrekter Planung und Ausführung stellt sich eine sehr hohe Behaglichkeit beim Wärmeträgermedium Wasser ein. Warum gibt es unterschiedliche hydraulische Schaltungen? Und wann nimmt man welche? Geht nicht eine für alle Anwendungen? Ich möchte Ihnen einen Vergleich aufzeigen. Es gibt viele unterschiedliche Schuhtypen. Je nach Bedarf wählen Sie die passenden aus. Stellen Sie sich vor, Sie spielen ein Tennismatch. Welche Schuhe würden Sie wählen? Gummistiefel? Möglich, aber nicht sinnvoll. Noch ein Beispiel. Sie möchten die Eiger Nordwand besteigen. Würden Sie als Schuhwerk Flipflops wählen? Bei den hydraulischen Schaltungen ist es sehr ähnlich. Es gibt unterschiedliche Anforderungen, zum Beispiel druckbehaftete oder drucklose Verteiler, Verbraucher, welche mit einer gleitenden Vorlauftemperatur in Abhängigkeit der Außentemperatur betrieben werden, zum Beispiel statische Heizkreise, oder Wärmeerzeuger, zum Beispiel Brennwertkessel, welche aufgrund einer höheren Energieeffizienz mit einem kalten Rücklauf betrieben werden. Spätestens jetzt sollte jedem klar sein, man kann immer die gleiche Schaltung nehmen, aber für viele Anwendungen ist das dann Mist. Was ist Hydraulik? Die Lehre der Hydraulik beschreibt das Strömungsverhalten von Flüssigkeiten. Mittels Hydraulik können Signale, Kräfte und Energie übertragen werden. In Heizungs- und Kühlanlagen wird der Wärmetransport mittels Wasser oder Wasser-Glykol-Gemische in geschlossenen Zirkulationssystemen sichergestellt. Zum Beispiel vom Heizkessel fließt das erwärmte Heizungswasser über Heizungsrohre bis zum Heizkörper. Hier gibt das Heizungswasser seine Energie an den Heizkörper und der an den Raum ab. Das abgekühlte Heizungswasser fließt zum Wärmeerzeuger zurück, wo es wieder erwärmt wird und der Kreislauf beginnt von neuem. Zur Sicherstellung des gewünschten Raumklimas müssen Gebäude geheizt und/oder gekühlt werden. Die Aufgabe einer Heizungs- oder Kälteanlage besteht darin, die dazu erforderliche Energie bedarfsgerecht bereitzustellen, zu verteilen und abzugeben. Die benötigte Energie wird durch das Medium Wasser oder auch Wasser-Glykol-Gemische zum Verbraucher geführt. Meist werden mehrere Verbraucher an einem Verteiler zusammengefasst und über einen oder mehrere Wärme- oder Kälteerzeuger versorgt. Der Verteiler ist das Bauteil zwischen Erzeuger und dem Verbraucher. Die Aufgabe des Verteilers ist es, die Energie bedarfsgerecht und mit der benötigten Vorlauftemperatur den Verbrauchern zur Verfügung zu stellen. Die Wahl der passenden Schaltung ist von den Anforderungen und den gewählten Komponenten auf Erzeuger- und Verbraucherseite abhängig.
In der Gebäudetechnik gibt es grundsätzlich zwei Arten von Verteilern: Differenzdrucklose oder auch druckarme Verteiler genannt und differenzdruckbehaftete oder druckbehaftete Verteiler genannt. Differenzdrucklose Verteiler erreichen aufgrund ihrer Konstruktion annähernd dieselben Drücke im Vorlaufverteiler und im Rücklaufsammler. Druckarme Verteiler. Früher drückte eine Erzeugerpumpe das Wasser zum Vorlaufverteiler. Wurde es hier nicht abgenommen, floss es über eine direkte Verbindung zum Rücklaufsammler und von dort ungenutzt zum Erzeuger zurück. Dies hatte mehrere Nachteile. Durch die permanente Überströmung des Vorlaufwassers in den Rücklaufsammler erhöht sich die Rücklauftemperatur. Diese schränkt die Brennwertnutzung je nach Vorlauftemperatur stark ein und ist bei Fernwärme unzulässig. Dadurch, dass immer ein Teil des Vorlaufwassers ungenutzt zum Erzeuger zurückfloss, resultiert ein höherer Pumpenenergiebedarf. Differenzdrucklose Verteiler. Heute holen sich die meisten Heizkreispumpen in Verbindung mit der Regelarmatur das Wasser direkt vom Erzeuger oder hydraulisch entkoppelt aus dem Pufferspeicher oder der hydraulischen Weiche. Somit wird nur das Vorlaufwasser geholt, welches tatsächlich benötigt wird. Generell ist diese Variante auch für Brennwertnutzung und Fernwärme geeignet. Eine dauerhafte Rücklaufanhebung wie bei der historischen Variante findet nicht statt. Differenzdruckbehaftete Verteiler haben konstruktionsbedingt einen höheren Druck im Vorlaufverteiler als im Rücklaufsammler. Bei druckbehafteten Verteilern drückt eine Pumpe das Wasser auf den Vorlaufverteiler. Von da aus muss das Wasser über die Heizkreise zu den Verbrauchern fließen, um im Rücklaufsammler zurück zum Erzeuger zu kommen. Aufgrund der höheren wasserseitigen Druckverluste auf Erzeugerseite kommen vermehrt differenzdruckbehaftete Verteiler zum Einsatz. Die Leistungsabgabe am Heiz- oder Kühlverbrauchern lässt sich über zwei Faktoren beeinflussen: Volumenstromregelung oder Temperaturregelung. Die Wahl, ob Volumenstrom oder Temperatur geregelt, richtet sich nach den Anforderungen des Verbrauchers. Regulierung des Volumenstroms, mengengeregelt oder auch Drosselregelung genannt, Regulierung der Temperatur, temperaturgeregelt oder auch Mischerregelung genannt. Bei mengengeregelten Schaltungen wird durch die Regelarmatur der Volumenstrom beeinflusst. Daraus ergibt sich die Leistungsänderung am Verbraucher. Die Wassermenge über den Verbraucher ist variabel. Die Vorlauftemperatur für den Verbraucher ist immer gleich. Bei der Drosselschaltung bewirkt eine Positionsänderung an der Regelarmatur eine Veränderung des Volumenstroms im Verbraucher- und Erzeugerkreis. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Volumenstromänderung vorgenommen. Die Vorlauftemperatur bleibt immer konstant. Die Eigenschaften der Drosselschaltung. Der Durchfluss am Verbraucher und am Erzeuger ist mengenvariabel. Der Verteiler muss druckbehaftet ausgeführt sein. Typische Anwendungen der Drosselschaltung: Zum Beispiel Regelventil für Heizkörper, Zonenventile für die Einzelraumregelung, Regelung von kleinen Zonennachheizregistern, Regelung von Wasser-Wasser, Wärmeübertragern
oder auch Regelung von Luftkühlern mit kontrollierter bzw. maximaler Entfeuchtung und Warmwasserbereitung. Die Vorteile der Drosselschaltung. Eine hohe Temperaturspreizung zwischen Vor- und Rücklauf ist möglich. Dies ist ideal für die Brennwertnutzung und für die Beheizung mittels Fernwärme. Die Drosselschaltung ist einfach zu regeln. Die Nachteile der Drosselschaltung. Starke hydraulische Beeinflussung der gesamten Anlage bei Positionsänderung von nur einer Regelarmatur. Jedoch durch den Einsatz von druckunabhängigen Regelarmaturen gibt es keine hydraulische Beeinflussung der unterschiedlichen Verbraucher mehr. Weitere Nachteile der Drosselschaltung. Hohe Temperaturschichtung im Verbraucher bei Teillastbetrieb. Auskühlen der Leitungen bei Stillstand. Proportional geregelte Pumpen zur Vermeidung von Überhitzung bei geschlossenen Ventilen sind notwendig. Wobei drehzahlgeregelte Pumpen heute der Standard sein sollte. Nicht geeignet für Lufterhitzer, welche mit Außenluft bzw. Frostluft beaufschlagt sind. Hier droht ein Eingefrieren des Wärmetauschers. Eine Positionsänderung an der Regelarmatur bewirkt bei der Umlenkschaltung eine Beeinflussung der Wassermenge, welche über den Verbraucher und den Bypass fließen. Die Wassermenge über den Bypass fließt in den Rücklauf, ohne über den Verbraucher geführt zu werden. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Volumenstromänderung mit konstanter Vorlauftemperatur geregelt. Die Eigenschaften der Umlenkschaltung. Der Durchfluss am Verbraucher ist mengenvariabel. Der Durchfluss am Erzeuger ist mengenkonstant. Der Verteiler muss druckbehaftet ausgeführt sein. Typische Anwendungen der Umlenkschaltung. Zum Beispiel Fan-Coil oder auch Umluftheizer genannt, Luftkühler mit kontrollierter Entfeuchtung und Luftnacherwärmer, wenn Temperaturschichtung bei Teillastbetrieb zulässig ist. Die Vorteile der Umlenkschaltung: keine Beeinflussung des Durchflusses und des Drucks im Erzeugerkreis, schnelles Anfahren, wenn das Ventil nahe am Verbraucher platziert ist, geringe hydraulische Beeinflussung der einzelnen Kreise aufgrund von konstantem Durchfluss im Erzeugerkreis. Die Nachteile der Umlenkschaltung: bei Teillast fließt das Vorlaufwasser über den Bypass direkt zum Erzeuger zurück. Die hohen Rücklauftemperaturen im Teillastbetrieb schränken die Brennwertnutzung je nach Vorlauftemperatur stark ein und ist bei Fernwärme unzulässig. Bereitschaftsverluste durch ständige Erzeugerkreisumwälzung wirken sich negativ auf die Energieeffizienz aus. Bei temperaturgeregelten Schaltungen wird durch die Regelarmatur das Mischungsverhältnis aus Vor- und Rücklaufwasser beeinflusst. Dadurch ergibt sich eine neue Vorlauftemperatur für die Verbraucher. Meist wird die Vorlauftemperatur in Abhängigkeit der Außentemperatur geregelt. Der Volumenstrom über den Verbraucher bleibt konstant. Bei der Beimischschaltung wird durch eine Änderung der Regelarmatur die Menge an Rücklaufwasser, welches über den Bypass dem Vorlauf beigemischt wird, beeinflusst. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Temperaturänderung bei konstanter Wassermenge geregelt. Die Eigenschaften der Beimischschaltung. Der Durchfluss am Verbraucher ist mengenkonstant. Der Durchfluss am Erzeuger ist mengenvariabel. Der Verteiler sollte als druckloser Verteiler ausgeführt sein, damit die Summenkennlinie Tor AB möglichst wenig von Vordrücken beeinflusst wird. Ziel ist es, einen möglichst konstanten Volumenstrom über das Tor AB zu gewährleisten.
Typische Anwendungen der Beimischaltung, zum Beispiel witterungsgeführte Vorlauftemperaturregelungen, Luftvorerwärmer, Luftnacherwärmer, nur sehr kleine Spreizungen bei Teillastbetrieb oder auch Luftkühler ohne Entfeuchtung. Anmerkung: Bei druckbehafteten Verteilern ist der Einsatz einer Einspritzschaltung mit Zweiwegventil zu prüfen. Ein Hinweis zu den Toren einer Regelarmatur: Das Summentor AB wird immer als unausgefülltes Dreieck dargestellt. Das Tor A und das Tor B sind immer geschwärzte Dreiecke. Die Vorteile der Beimischaltung: Sehr hohe Ventilautorität an drucklosen Verteilern, gute Regelbarkeit durch konstanten Volumenstrom verbraucherseitig, sehr geringe Einfriergefahr bei Lufterhitzern, sehr geringe Temperaturschichtung im Verteiler bei Teillastbetrieb, deutlich kleinere Wärmeverluste im Verteilnetz bei Teillastbetrieb im Vergleich zu Umlenkschaltung und Einspritzschaltung mit Dreiwegventil. Die Nachteile der Beimischaltung: Das Temperaturniveau des Erzeugers und Verbrauchers sollte annähernd gleich sein, damit im Auslegungsfall das Ventil nach Möglichkeit zu 100% geöffnet ist. Für Verbraucher mit deutlich niedriger Vorlauftemperatur als die Erzeugertemperatur, zum Beispiel Fußbodenheizung, sollte eine Beimischaltung mit fester Vormischung gewählt werden. Die Beimischaltung kommt fast nur noch bei hydraulisch entkoppelten Anlagen zum Einsatz. Oft wird die Beimischaltung mit fester Vormischung auch Doppelbeimischaltung oder Beimischaltung mit konstantem Bypass bezeichnet. Über die feste Vormischung mit dem Strangregulierventil oder auch Festbypass genannt, wird immer ein bestimmter Anteil abgekühltes Rücklaufwasser dem Vorlauf beigemischt. Durch die Regelarmatur wird die Menge an Rücklaufwasser, welches über den variablen Bypass dem Vorlauf beigemischt wird, beeinflusst. Dadurch ist die maximale Vorlauftemperatur am Verbraucher immer um einiges tiefer als die Erzeuger-Vorlauftemperatur. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Temperaturänderung bei konstanter Wassermenge geregelt. Der Hauptvorteil gegenüber der Beimischschaltung ist, dass die Dreiwege-Regelarmatur zwischen 0 und 100% arbeitet. Da im Volllastzustand das benötigte Rücklaufwasser über die feste Vormischung fließt und nicht über das Tor B der Dreiwege-Regelarmatur. Die Eigenschaften der Beimischaltung mit fester Vormischung: Der Durchfluss am Verbraucher ist mengenkonstant. Der Durchfluss am Erzeuger ist mengenvariabel. Der Verteiler sollte als druckloser Verteiler ausgeführt sein. Anmerkung: Bei druckbehaftetem Verteiler ist der Einsatz einer Einspritzschaltung mit Zweiwegventil zu prüfen. Typische Anwendungen der Beimischaltung mit fester Vormischung: Alle Arten von Flächenheizung, wie zum Beispiel Fußbodenheizung, Wandheizung, Deckenheizung, Betonkerntemperierung oder auch Industrieflächenheizung. Die Vorteile einer Beimischaltung mit fester Vormischung: Bestens geeignet für Anwendungen, bei welchen die Vorlauftemperatur des Verbrauchers deutlich niedriger ist als die Vorlauftemperatur des Wärmeerzeugers. Sehr geringe Temperaturschichtung am Verbraucher aufgrund des hohen konstanten Durchflusses. Gute Regelbarkeit, da die Regelarmatur über ihren gesamten Arbeitsbereich zwischen 0 und 100% nutzen kann. Da das benötigte Rücklaufwasser im Auslegungszustand bzw. Volllast über den Festbypass fließt und nicht über das Tor B der Regelarmatur.
Deutlich kleinere Wärmeverluste im Voll- und Teillastbetrieb aufgrund tieferer Vorlauftemperaturen im Vergleich zu Umlenkschaltung und Einspritzschaltung mit Drei-Wege-Regelarmatur. Die Nachteile einer Beimischschaltung mit fester Vormischung. Aufgrund dessen, dass die wasserseitigen Druckverluste der Erzeuger im Vergleich zu früheren Typen deutlich angestiegen sind, kann die Beimischschaltung fast nur noch bei Anlagen mit hydraulischer Weiche oder Pufferspeicher zum Einsatz kommen. Durch die Regelarmatur der Einspritzschaltung mit Zweiwegventil wird die Menge an Rücklaufwasser, welches über den Bypass dem Vorlauf beigemischt wird, beeinflusst. Je nach Auslegung und Einstellung der Verbraucherpumpe kann die Vorlauftemperatur des Verbrauchers gleitend oder auch wesentlich niedriger sein. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Temperaturänderung bei konstanter Wassermenge geregelt. Die Eigenschaften einer Einspritzschaltung mit Zweiwegeventil. Der Durchfluss am Verbraucher ist mengenkonstant. Der Durchfluss am Erzeuger ist mengenvariabel. Der Verteiler muss druckbehaftet ausgeführt sein. Die typischen Anwendungen der Einspritzschaltung mit Zweiwegventil. Zum Beispiel witterungsgeführte Vorlauftemperaturregelung, Luftvorwärmer, Luftnacherwärmer, hier nur sehr kleine Temperaturschichtung bei Teillast, Luftkühler ohne Entfeuchtung, Fußbodenheizung, Wandheizung, Deckenheizung, Betonkerntemperierung und Industrieflächenheizung. Die Vorteile der Einspritzschaltung mit Zweiwegeventil. Sehr geringe Einfriergefahr bei Lufterhitzern. Nur kleine Temperaturschichtungen am Verbraucher. Gute Regelbarkeit durch konstanten Volumenstrom verbraucherseitig. Kleine Wärmeverluste aufgrund tiefer Vorlauftemperaturen bei Teillast. Im Vergleich zu Umlenkschaltung und Einspritzschaltung mit Dreiweg-Regelarmatur. Bestens geeignet für Systeme mit geringen Rücklauftemperaturen wie zum Beispiel Fernwärmeheizung oder Brennwerttechnik. Die Nachteile der Einspritzschaltung mit Zweiwegeventil. Starke hydraulische Beeinflussung der gesamten Anlage bei Positionsänderung von nur einer Regelarmatur. Jedoch durch den Einsatz von druckunabhängigen Regelarmaturen gibt es keine hydraulische Beeinflussung der verschiedenen Verbraucher mehr. Bei der Einspritzschaltung mit Dreiwege-Regelarmatur ist der Durchfluss auf Erzeuger- und Verbraucherseite immer konstant. Durch die Dreiwege-Regelarmatur wird die eingespritzte Menge an Erzeugervorlaufwasser beeinflusst. Da die Verbraucherkreispumpe, auch Sekundärkreispumpe genannt, im Verbraucherkreis einen konstanten Volumenstrom ansaugt, variiert die Menge über dem zweiten Bypass je nach Menge an Erzeugervorlaufwasser. Die Leistungsabgabe am Verbraucher wird mittels Temperaturänderung bei konstanter Wassermenge geregelt. Die Eigenschaften der Einspritzschaltung mit Dreiwegventil. Der Durchfluss am Verbraucher und Erzeuger ist mengenkonstant. Der Verteiler muss druckbehaftet ausgeführt sein. Typische Anwendungen der Einspritzschaltung mit Dreiwegeventil. Zum Beispiel Luftvorwärmer, Luftnacherwärmer, hier nur kleine Temperaturschichtung bei Teillastbetrieb, Luftkühler ohne Entfeuchtung. Die Vorteile der Einspritzschaltung mit Dreiwegventil. Sehr geringe Einfriergefahr bei Lufterhitzern. Nur kleine Temperaturschichtung am Verbraucher. Geringe Todzeit, wenn die Regelarmatur nahe am Verbraucher ist. Durch anstehende Mediumstemperatur gute Regelqualität, insbesondere auch bei starker Laständerung schnelle Reaktion. Die Nachteile der Einspritzschaltung mit Dreiweg-Regelarmatur.
Bei Teillast fließt das Wasser über den Bypass direkt zum Erzeuger zurück, genau wie bei der Umlenkschaltung. Die hohen Rücklauftemperaturen im Teillastbetrieb schränken die Brennwertnutzung je nach Vorlauftemperatur stark ein und ist bei Fernwärme unzulässig. Bereitschaftsverluste durch ständige Erzeugerkreis-Umwälzung wirken sich negativ auf die Energieeffizienz aus. Als Handout senden wir Ihnen gerne kompakt das Wissen aus dieser Präsentation postalisch zu. Nutzen Sie den QR-Code oder senden Sie uns bitte eine E-Mail mit Ihren Kontaktdaten an training@belimo.de. Die häufigsten hydraulischen Grundschaltungen mit erforderlichen Auswahlkriterien und üblichen Anwendungen sowie allgemeinen Dimensionierungs- und Auslegungshinweisen kompakt auf einer DIN A4 Vorder- und Rückseite zusammengefasst. Haben Sie noch Fragen oder Anregungen zum Webinar oder haben Sie ein Schema von Ihren Projekten und Fragen dazu oder möchten mit uns darüber diskutieren? Dann kontaktieren Sie uns oder senden Sie uns eine E-Mail unter training@belimo.de. Wir werden Ihnen zeitnah antworten oder uns mit Ihnen in Verbindung setzen. Ihnen eine friedliche Zeit und bleiben Sie gesund.